Ich gehe mal ein bisschen am Strand entlang spazieren. Warum gehst du eigentlich gern allein spazieren? Hm, das weiß ich gar nicht so genau. Ich mache es einfach. Wir sehen uns nachher, kleine Meerjungfrau. Wow, guck dir mal die Muschel an. Wow. Darf ich die Mom zeigen? Ja, na klar. Lauf schnell los. Bingo und ich warten hier. Echt? Wirklich? Ist das da hinten mal mit dem Orangengut? Ja, das ist sie. Und ich darf den ganzen Weg ganz allein gehen? Ja, ich behalte dich im Auge. Ganz in echt jetzt? Klar, geh nur bitte nicht ins Wasser. Okay. Aber wie willst du ihr ohne Beine in der Heerlaufen, Meerjungfrau? Oh ja, dann bist du König Neptun und gibst mir Beine. Echte Beine! Eigentlich ist der ein bisschen zu weit weg. Aber kleine Meerjungfrau, du kannst Mams Fußspuren folgen. Oh ja, danke König Neptun. Viel Glück! Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Beine. Aber sie bleiben nur für einen Tag, kleine Meerjungfrau. Also genieß es! Woo! Okay, das mache ich. Woo! Hey Möwen, könnt ihr bitte weggehen? Die Meerjungfrau möchte vorbei. Dad, kannst du... Oh, stimmt ja. Dad ist da hinten. Tja, dann... Oh, du gemeine Welle. Du hast einfach Mams Fußspuren weggewaschen. Oh. Eine Klappmuschel. Die Klappmuschel hat Pipi gemacht. Oh, hey, mein Freund. Wo willst du denn so schnell hin? Kribbel, Krabbel. Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Krabbenbeine. Wo willst du hin, kleine Krabbe? Okay, wir sehen uns. Ah! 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 Schau Bluey im Disney Channel.